Also fangen wir an mit den Fahrzeugen. Wir haben hier Jaguar XE, Mittelklasse-Limousine, sportliche Mittelklasse-Limousine. Wenn wir jetzt uns die deutsche Konkurrenz angucken, dann haben wir da die Klasse BMW 3er, Mercedes C-Klasse, Audi A4. Unser Ansatz hier ist ein sehr dynamischer im Vergleich zu vielen dieser Konkurrenzprodukte. Jetzt haben wir hier schon eine schöne erste Landstraße zum Warmwerden. Wer können wir schon mal merken, was meiner Meinung nach eine der besten Eigenschaften ist, die das XE hat, nämlich dass er von Lenkung und Fahrwerk her oder unabhängig vom Motor sehr schön direkt sportlich abgestimmt ist und ein Kompromiss aus Sportlichkeit und philosophiebehaftem Fahrverhalten. Ich finde immer, man kommt mit dem sehr schnell in so eine Driving. Ja, das ist schwer zu beschreiben, aber vielleicht merken wir es ja selber. Dann haben wir natürlich noch was so einen kleinen Anteil daran hat, wie sich das Auto anfühlt, und das sind die Motoren. Da fangen wir ganz vernünftig an mit einem 180 PS. Vierzylinder, Eigenentwicklung, Ingenieur-Motor und damit sind wir eigentlich schon ziemlich ordentlich motorisiert, vor allem sehr sparsam. Wenn es aber doch noch etwas flotter sein soll, dann haben wir die Benzinmotoren. Da fangen wir momentan an mit einem 240 PS Vierzylinder-Turbo und dann haben wir natürlich die Top-End Erstmodelle, wunderschöner V6-Kompressor, der gleiche Motor, direkt der gleiche Motor wie im F-Type, im kleinen F-Type. Und der darf hier nicht ganz so laut sein, aber hat meiner Meinung nach sehr schöne Klang. Zu dem Motor kommt später noch ein bisschen mehr und dann gibt es die Gelegenheit, den auch nochmal genau zu testen. Was haben wir da bei allen Motoren dran? Ein Getriebe von ZF 8-Gang-Automatik. Funktioniert wunderbar im Automatikmodus. Kann ich über die Schaltplan aber einfach selber spielen. Vielleicht gerade an der Serpentinenstrecke, die gleich kommt, mal interessant für den einen oder anderen. Und wenn es dann zurück in den Automatikmodus geht, wo einfach die rechte Schaltung wird eigentlich ziehen, und dann wieder im Automatikmodus. Ja, dann gibt es, bevor wir jetzt gleich zum Bereich Serpentinenstrecke kommen, noch eine Sache zu sagen. Wir haben verschiedene Fahrmodi. Die stellen wir in der Mittelkonsole unterhalb des Getriebehebels ein. Da haben wir 4 Symbole und links und rechts noch 2 Schalter. Das ganz linke Symbol ist der Dynamikmodus. 4-schaltig. Der wäre wahrscheinlich gleich angebracht, wenn wir die Serpentinen fahren und ist bei den meisten, so wie unsere Kunden kennen, wirklich schon eingeschaltet. Wenn wir etwas komfortabler mögen, können wir nach rechts einstellen. Gaspedal, linken, wenn wir ein Adaptivfahrwerk haben, auch auf die Fahrwerkseinstellung. So, das wäre es jetzt auch fürs Erste mit technischem Input und kommen wir gleich zur Serpentinenstrecke. Da werde ich dann erstmal auch einfach länger mal die Klappe halten, weil wir da ja, eine Strecke haben, da ist 100 und die ist ziemlich kurvig, das heißt, wir können uns doch im Rahmen der SVO ziemlich schön austoben. Ich werde ein gutes Tempo vorgeben, den muss nicht zwangsläufig befolgt werden, das dient nur dazu, dass ihr entsprechend Platz habt, um euch selber ein bisschen auszutoben. Ich weiß ja nicht, wie es auf der Aufnahme ist. Vorsicht, Fahrradfahrer in der Anhangkurve. Dann geht es an der Seite, dafür kommt Gegenverkehr. Ja, das klappt doch schon mal sehr gut. So, dann kommt jetzt gleich die erste Ortsdurchfahrt.